Die Braut erwache am Morgen der Hochzeit. Wie hübsch du bist. Die Braut erwache am Morgen der Hochzeit. Die Braut erwache. Es schmückt sich die Braut mit dem weißen Kranz und der Bräutigam, schlägt sie in goldere Bande. Der Duft der Melisse raubt der Braut ins Schlaf. Im Orangenheim schenkt ihr der Bräutigam Tischtuch und Tröpfel. Die Braut erwache am Morgen der Hochzeit. Wo ist deine kleine Braut? Sie legt den Haarschmuck ab. Wohin mag sie gegangen sein? Wo ist sie? Wir wissen es nicht. Vielleicht ist sie beim Pranz. Weil Gott ist sie. Seht nach, sind viele Leute beim Pranz. Aber wo ist sie dann? Sie ist nirgends. Die Brautigam Untertitelung des ZDF, 2020